In der Empfehlung vom Hersteller steht, man soll den Havanna Club Verde mit Tonic trinken. Reicht mir nicht. Sea Lords und Sea Ladies, den Havanna Club Verde hatte ich euch ja schon vorgestellt. Und jetzt gucken wir mal, womit der am besten schmeckt. Dazu erstmal kleine Versuchsanordnung. Was fehlt? Eis. Kommt. So. Uno. Dos. Tres. Und jetzt jeweils 1 Zentiliter von dem Havanna Club Verde rein. Wir wollen hier nicht zu viel Spaß haben, ne? So. Eins. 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 Und jetzt auffüllen. So. Standard Tonic Water. Ja. Nicht übersprudeln. So. Schüssen da rein. Ich messe das mal nicht ab. Bitter Lemon. Und Ginger Ale eines bekannten Herstellers. Es gibt noch viele, viele andere. Ich werde dafür nicht bezahlt. Im Gegenteil, ich habe mir jetzt alles schön selber gekauft. Also sowohl den Rum als... Oh nein, nicht Rum. Die Spirituose als auch die Mixer hier. So, Freunde. Das habe ich hier natürlich genau andersrum gebaut. Macht nichts. Sieht man auch so ein bisschen an der Farbe. Tonic Water. Cheerio, Miss Sophie. So, Gott, passt, hat der Hersteller mal recht. Und jetzt gucken wir mal hier mit Bitter Lemon. Also, wenn noch ein Wort dazu. Steht einem Gin Tonic, ja, also durchaus ebenbürtig gegenüber. Leute, die eher Rum mögen, denen würde ich das hier empfehlen. So, Bitter Lemon. Auch nicht ganz verkehrt. Und ging ja alle, ne? Prost! Auch spannend. Also mit Ginger Ale kommt nochmal so ein bisschen mehr der Rumgeschmack hervorgeholt. Ja klar, also Süße wird unterstützt. Und die anderen beiden, wenn es denn mal so richtig schön brüllend warm ist im Sommer, durchaus kein Fehler. Kann ich eigentlich alle drei empfehlen. Wie gesagt, Ginger Ale, bisschen rummiger. Bitter Lemon und Tonic gehen beide. Also je nachdem, ob ihr eher so in die zitronige Richtung ausschlagt oder einfach einen Gin Tonic ersetzen wollt. Macht euch auch Spaß. Also Havanna Club Verde, wie gesagt. Und probierst du uns auch gerne selber aus. Also so eine Flasche kostet nicht die Welt. Und ich bin durchaus angetan davon. Mal was anderes im Rumsegment. Nicht immer nur dieses süße, ja, Captain Morgan Zeug quasi, was du sonst mit Cola trinkst. Andere Note. Also probierenswert. Durchaus. Freunde, macht euch so einen Drink mal selber und dann schreibt mir gerne in die Kommentare, wie er euch gefallen hat. Ansonsten freue ich mich über ein Like, ein Abo. Ach, bleibt doch gerne dabei und dann seht ihr, was ich noch mit diesem Havanna Club Verde anstelle. Bis zum nächsten Drink.